So klingt die Generalsanierung der Bahn. Wir hatten wirklich Angst, es ist ein Krieg ausgebrochen. Also, es ist schon sehr, sehr speziell. Und dann steht man da und ist gestrandet. Die Bahn steht diesen Sommer still. Max unterwegs entlang des hessischen Schienennetzes. Max am Bahnhof Mörfelden. Draußen tobt der Lärm, drinnen im Café herrscht Leere. Der Umsatz von Seyfullah Kilic hat sich halbiert, seitdem vor gut einer Woche die Bahn mit der Sanierung auf der Riedbahnstrecke loslegt. Die heiße Phase, jetzt ist alles hier und wird gebuddelt und gebohrt und die Oberleitung ist schon weg. Im Januar waren die Hubschrauber und die haben alle die Pfeile gebracht. Das ist ja auch auf dem Video zu sehen. Was er meint, ist diese Szene. Mit solchen Werbespots arbeitet die Bahn gegen den Imageschaden. Am Ende soll daraus eine umfangreiche Doku-Reihe werden. Mit Hochglanz-Krisenkommunikation gegen den Baulärm. Statt Schauspieler zeigt die Bahn Menschen von der Straße. Und auch Seyfullah Kilic ist mit dabei. Geld bekam er für seinen Auftritt nicht. Keiner über Geld geredet. Die haben nicht mal gefragt. Die waren ja ein paar Mal da. Übrigens, die Bahn gab über 124 Millionen Euro 2023 für Werbemaßnahmen aus. Und jetzt die gigantischen Sanierungskosten. Allein die Strecke Mannheim-Frankfurt 16,4 Milliarden Euro. Die Riedbahn ist die meistbefahrene Strecke in Deutschland. Wir haben jeden Tag Störungen. Darum ging es jetzt quasi, diese Strecke wieder auf Vordermann zu bringen. Und dafür ist die Überlegung gewachsen, gereift, dass wir 5 Monate sperren, die Strecke einmal rund erneuern, generalsanieren, um damit das Störniveau wirklich zu beseitigen. Wir hoffen uns damit, dass wir 5 Jahre lang keine großen Baustellen haben und vor allen Dingen natürlich die Pünktlichkeit nach oben bringen. Apropos Pünktlichkeit, es lief schon mal besser, damals, als es noch Schwarz-Weiß-Fernsehen gab. Dass der Betrieb, sagen wir, auf einem mehr oder minder großen Bahnhof funktioniert, ist zwar ungemein lobenswert, aber genau genommen eine Selbstverständlichkeit. Die Deutsche Bundesbahn ist sicher und pünktlich. Nur 6 von 100 Zügen haben Verspätung. Und heute? Die Unpünktlichkeitsbilanz allein im vergangenen Jahr 45%. Die Ursache jahrelanges Missmanagement. Die Folge marode Infrastruktur, schlechtes Image. Jeder meckert sich über Bahn die letzte Zeit. Ich bin nicht der Einzige. Voll viele. Welcher Reisende kann nicht von Versäumnissen berichten? Nun also Ärmel hochkrempeln. Der Bahnvorstand und der Verkehrsminister feierten letzte Woche im Örtchen Gernsheim bei Darmstadt, dass wichtige Strecken monatelang gesperrt werden. Für Feierlaune sieht Bahnexperte und Wirtschaftswissenschaftler Thomas Ehrmann aber weniger Grund. Die PR des Ministers sagt ja, dass Generalsanierung toll ist. Generalsanierung heißt ja nur, dass das Bestandsnetz, was bisher schlecht funktionsfähig war, wieder funktionsfähig gemacht wurde. Also wenn man das ambitionsvoll nennen möchte, dann gut. Naja, wer will denn an die Zukunft und die Verkehrswende denken, wenn er die Löcher von heute stopfen muss? Den Schlamassel der Bahn, den schaut sich Petra Wannemacher schon lange an. Quasi vom Fenster aus. Hier weiß ich, dass hier ganz viele Menschen ganz oft hier stehen und nicht fahren können, weil die S-Bahn nicht kommt, wegen Betriebsstörungen, wegen Ausfall von Personal. Der Bahnhof Dornheim bekommt im Zuge der Sanierung einen neuen Anstrich. Insgesamt 20 Bahnhöfe an der Strecke werden modernisiert. Jetzt aber durchhalten, wenn es auf den Gleisen kracht, dann wackelt das Haus. Da war auch mehrere Nächte, die wir hier so halb schlaflos verbracht haben, weil es eben sehr, sehr laut ist. Und dann gibt es ja auch manchmal noch diese Geräte, die den Schotter aufwirbeln und spülen und dann wieder ausspucken. Das, liebe Dornheimer, ist die Gleisbettreinigung. Die eigentliche Sanierung beginnt erst. Und die Riedbahnstrecke ist nur der Auftakt. Deutschlandweit werden 4000 Gleiskilometer in 6 Jahren mit geschätzten Kosten von 45 Milliarden Euro saniert. Dumm nur, es fehlen 10 Milliarden Euro. Was tun, wenn Geld fehlt? Klar, ein Darlehen aufnehmen. Was jetzt gemacht wird, diese 10 Milliarden, die in Aussicht gestellt werden,
werden als Darlehen gegeben, in der Hoffnung, dass irgendwann im Jahr 2030 die Bahn dann sagt, wir können nicht zurückzahlen, und dann muss die dann im Amt befindliche Regierung feststellen, wir müssen dieses Darlehen abschreiben. Und dann sind Sie und ich gebeten, einen kleinen Beitrag zu leisten, ob über die Tickets, ob über die Steuer. Die Bahn steht still, auch auf der ICE-Schnellstrecke Frankfurt-Köln, wenn's gut geht, nur diesen einen Monat. Lahmgelegt auch die Strecke Friedberg-Hanau. Statt mit der Bahn zuckelt Max mit anderen Reisenden und Pendlern durchs schöne Hessenland. Schienenersatzverkehr per Bus. Ich komme nicht von hier und es war ein bisschen schwierig, die Haltestelle zu finden. Aktuell läuft es gut so, also wir sind pünktlich und sowas, aber es ist jetzt nur aktuell hier in Friedberg so. Sanierungszeit hier 1 Monat. Und die Riedbahnstrecke? Im Dezember soll alles fertig sein. Die Bahn schwört darauf, zumindest in ihrem Werbespot. Wir müssen in den 5 Monaten alles reinkriegen, alles fertig kriegen. Am Ende müssen wir fahren. Wenn man da das Erwartungsmanagement gegenüber den Kunden nicht betreibt, dann erzeugt man eigentlich nur diese klassischen Shitstorms. Das heißt, haha, die Bahn, die kriegen noch nicht mal ihre Werbung hin. Wer glaubt denen noch? Im Bahnhofscafé in Mörfelden bei Seyfullah Kilic war vor 2 Tagen wieder das Produktionsteam. Die Bahn wird sich daran messen lassen müssen, ob das, was sie werbewirksam verspricht, diesmal wirklich aufgeht.